Hi, der Sammy hier. Ich habe auch dieses Problem mit dem E15-Fehler gehabt, habe jetzt die Dichtung von dem Pumpensumpf getauscht und hatte jetzt schon mehrfach das Problem, dass der Geschirrspüler trotz diesen ganzen Sachen nach dem Anschalten immer blinkt, wie jetzt. Lange drücken. Dann kann man jetzt hier sehen, dass der Wasserhahn und der Klarspüler blinkt. Und ich habe irgendwie gedacht, das ist ein permanenter Fehler. Es ist aber offensichtlich so, dass nach einigen Minuten der Fehler automatisch behoben wird oder sich selbst löscht und dann wieder ganz normaler Spülgang mit Eco 50 in dem Fall möglich ist. Wir werden jetzt gleich sehen, dass in ein paar Sekunden die normale eingestellte Spülzeit von 2 Stunden 30 wieder erscheint. Hoffentlich. Man braucht etwas Geduld. Offensichtlich ein bisschen mehr. Genau, jetzt hat es kurz geklackt, wenn man es gehört hat auf dem Video. Jetzt steht wieder die Uhrzeit oder die geplante Spülzeit auf 2 Stunden 30 und jetzt kann ganz normal gespült werden. Genau, ich dachte, wie gesagt, dass das ein permanenter Fehler ist, habe das auch nur per Zufall rausgefunden. Ja, in der Hoffnung, dass irgendjemand anderem das auch hilft. Das ist ein Bosch-Gerät jetzt von dieser Super Silence-Geschichte im Baujahr 2012. Und genau, das heißt, man kann jetzt einfach das Gerät einschalten, in Ruhe beladen. In der Zeit kann er sich da austüdeln. Und dann kann man ganz normal den Spülvorgang durchführen. Viel Spaß damit!